Hallo, hier ist Matthias Nummer 2 von gizmodo.de. Wir haben gerade frisch für euch die neuen Amazon-Tablets, das Fire HD 6 sowie das Fire HD 7 in die Redaktion bekommen. Jetzt mag sich der ein oder andere vielleicht wundern, warum heißt das Ganze nicht mehr Kindle Fire HD? Das liegt schlichtweg daran, dass Amazon ab sofort nur noch seine E-Reader mit E-Ink-Technologie wie dieses Gerät, das wir auch noch testen werden, unter dem Namen Kindle vertreiben wird. Alle anderen Geräte, darunter fallen auch das Fire Phone sowie Fire TV, werden unter dem Fire-Namen vertrieben. Technisch sind beide Geräte nahezu identisch. Beide haben einen Quad-Core-Prozessor von MediaTek, der mit 1,5 GHz taktet, und unterstützt wird das Ganze von 1 GB Arbeitsspeicher. Der interne Speicher der beiden Geräte, die wir hier vorliegen haben, beträgt 8 GB. Gegen Aufpreis gibt es dann noch eine 16 GB Version. Preislich fängt das HD 6 bei 99 € an und das HD 7 bei 119 €. Ich packe das Ganze jetzt einfach mal aus. Da die Geräte sich, wie gesagt, nahezu nicht unterscheiden, werde ich hauptsächlich mit einem handhaben und bei Besonderheiten im Speziellen nochmal darauf eingehen, beim jeweils anderen Gerät. Mit im Lieferumfang enthalten sind obligatorische Anleitungen, ein Netzteil sowie, ein USB-Kabel sowie hinten noch ein Netzteil. Da sehen wir auch schon den augenscheinlichsten Unterschied zwischen den beiden Geräten. Das HD 7 hat, wie der Name schon suggeriert, ein 7 Zoll Display und das HD 6 erweitert die Fire-Reihe um ein 6 Zoll Display nach unten hin. Auf beiden Bildschirmen leuchten 1280 x 800 Pixel, damit unterscheiden sie sich in der Pixeldichte. Das Fire HD hat eine Pixeldichte von 216 ppi und das Fire HD 6 eine Pixeldichte von 252 ppi. Auf der Rückseite haben wir ein ziemlich robustes Plastik angeraut und ja, es macht jetzt einen eher schlichten Eindruck, aber es ist für den Preis absolut in Ordnung. Neu hinzugekommen ist, dass wir auf beiden Geräten hinten eine 2-Megapixel-Kamera haben. Da haben wir schon erste Fotos damit aufgenommen und die sind jetzt eher von bescheidener Qualität. Da haben wir schon ein sehr starkes Bildrauschen festgestellt, aber da gehen wir im Test dann nochmal genau drauf ein. Und auf der Vorderseite ist eine VGA-Kamera platziert, die zum Skypen reicht, aber mehr ist da jetzt auch nicht drin. Ansonsten, das ist dann einer der wenigen Unterschiede noch zwischen den Geräten, ist die Lautsprecheröffnung beim HD 6 an einem der kürzeren Enden. Ist meiner Meinung nach ein bisschen ungünstig platziert, da ich Tablets gerne einmal im Querformat halte und dann hier natürlich die Lautsprecheröffnung verdecke. Das ist ein bisschen besser gelöst beim HD 7. Zum einen bietet es Stereo-Sound mit 2 Lautsprecheröffnungen und die sind an einer der langen Seiten platziert, dass ich im schlimmsten Fall höchstens mal eine verdecke. Ich schalte das Ganze jetzt einfach mal an. Neu ist zum Beispiel jetzt auch das Fire OS 4.0, das auf den Namen Sangria hört. Damit hat Amazon gleichgezogen mit Android 4.4 KitKat. Und ja, neu dabei ist jetzt zum Beispiel Amazon FreeTime. Das ist ein ganz nettes Feature, damit können Eltern ihre Kinder an Tablets heranführen, aber gleichzeitig auch kontrollieren, was die Kleinen damit überhaupt anstellen. Da lassen sich Profile für die Kinder einrichten und bestimmen, welche Inhalte die Kinder nutzen dürfen, welche Apps sie benutzen dürfen, ob sie Videos sehen dürfen, im Internet surfen dürfen, zu welchen Zeiten sie das machen dürfen und wie lange. Ganz interessant ist auch noch, dass das Lernziele erstellt werden können. Also zum Beispiel soll erst eine halbe Stunde lang ein Buch gelesen werden, bevor die Kinder dann spielen dürfen. Das Ganze lässt sich auch noch individuell fürs Wochenende festlegen, wenn die Kinder dann ein bisschen mehr Zeit am Tablet verbringen dürfen. Also meiner Meinung nach ein ganz nettes Feature für Eltern. Ja, ansonsten der Quad-Core-Prozessor und die 1 GB Arbeitsspeicher sorgen laut Amazon für eine recht flüssige Performance und auch so der erste Eindruck bestätigt es. Wir haben jetzt schon mal ein bisschen anspruchsvollere Spiele gespielt, technisch, wie Sonic Dash, das wir jetzt kurz mal ausprobieren. Da haben wir schon gemerkt, sobald ein bisschen mehr auf dem Bildschirm los ist, gibt es wirklich minimale Ruckler, die aber absolut im Rahmen sind und wirklich nicht störend auffallen. Jetzt schauen wir mal und hoffen, dass wir das gleich präsentieren können.
Wenn nicht, dann müsst ihr jetzt leider auf meine Aussage vertrauen. So, es lädt jetzt noch kurz. Einmal Werbung. Und jetzt müsste es gleich losgehen. So. Na. Jetzt geht's los. Da habt ihr schon gesehen, also da ist jetzt gleich am Anfang ein Ruckler gewesen. Aber ansonsten läuft es die meiste Zeit wirklich sehr flüssig. Es ist jetzt aber auch echt noch nicht viel los. Ja, ich glaube, da kann man sich schon mal einen ganz guten ersten Eindruck verschaffen. Also wie ihr seht, es läuft eigentlich zu 90% flüssig. Da gibt es eigentlich echt nichts zu meckern. Aber da war jetzt schon wieder ein wirklich minimaler Ruckler. Das soll jetzt mal reichen zur Präsentation davon. Ja, ansonsten, also uns gefällt das Gerät ganz gut. Es macht einen wirklich guten ersten Eindruck. Im Test schauen wir uns natürlich das Ganze nochmal genauer an, vergleichen die Geräte mal ein bisschen miteinander, soweit es da noch mehr Unterschiede gibt. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen und ja, das war euer Matthias von Gizmodo.